Bewegt von einer Kollegin, die mit diesem Akkordeon das Akkordeonspielen lernen möchte, habe ich mich entschlossen, einmal dieses Erklärvideo zu veröffentlichen. Das ist für mich ein Stück weit Neuland und ich weiß nicht, ob ich zu viel voraussetze oder zu wenig und total im Urschleim beginne. Ich würde sagen, ich beginne einfach mal und bin gern bereit, auf Anmerkungen in den Kommentaren einzugehen. Legen wir los. Zunächst, unser Akkordeon verfügt im Diskant, also auf der rechten Seite, die hohen Töne, die Melodietöne, über mehr oder weniger 2 Oktaven. Eine Oktave sind diese 8 Töne, beispielsweise von C bis C. Und dann geht es nochmal von C bis C. Eine Tonleiter hat diese 7 bis 8 verschiedenen Töne. Ich sage 7 bis 8, weil man ja sagen kann, dass C, das zweite ist gar kein neuer Ton, sondern noch einmal derselbe Ton. Eine kleine Anmerkung noch, natürlich sind hier in dieser einen Oktave 12 verschiedene Töne, die sogenannte chromatische Tonleiter. Ich weiß gar nicht, ob man Tonleiter dazu sagt. Jetzt präsentiere ich einmal die C-Dur-Tonleiter. Ganz charakteristisch ist sie durch die beiden Halbtonschritte zwischen der 3 und der 4 und der 7 und der 8. Das geht auch noch eine Oktave höher. Und hier auch zwischen der von C ausgehend 3 und der 4, der Halbtonschritt, und der 7 und der 8, der Halbtonschritt. Die anderen Tonschritte heißen Ganztonschritt, weil zwischen diesen beiden Tönen jeweils noch ein Halbton dazwischen liegt. Bei der C-Dur-Tonleiter ist es ganz praktisch, da sind das diese besonders herausgehobenen 5 schwarzen Tasten, die nicht zur Tonleiter dazugehören. Das Prinzip dieser speziellen Abwechslung von Ganzton und jeweils zwischen der 3 und der 4 und der 7 und der 8 Halbtonschritten lässt sich auch anwenden auf andere Dur-Tonleitern, beispielsweise auf die G-Dur-Tonleiter. Auch hier ist nun von G ausgehend zwischen der 3 und der 4 ein Halbtonschritt und der 7 und der 8. Hier gehören also auch wieder 5 Töne nicht zu unserem Tonvorrat, nämlich diese 5 und die anderen gehören zum Tonvorrat. Hier ist nun auch durchaus eine schwarze Taste dabei. Man sagt ein Vorzeichen. G-Dur hat ein Vorzeichen, ein Kreuz, um genau zu sein. Und mit diesem Tonvorrat spielen wir normalerweise die Melodien in unserem Falle G-Dur-Tonleiter. Ich gehe jetzt noch einen Schritt weiter von der Melodie zur Begleitung. Allen Melodien oder Liedern kann ich sogenannte Funktionen zuordnen, mit denen ich beispielsweise im Bass meine Melodie begleiten kann. Ich möchte jetzt wieder von der G-Dur-Tonleiter ausgehen und ich habe auf der 1 die Funktion G-Dur, das Tonika. Dann habe ich auf der 5 ist hier in dem Fall D, die Dominante. D-Dur ist meine Dominante. Und auf der 4 Subdominante, in diesem Falle C-Dur. Mit diesen 3 Funktionen kann man schon richtig viel machen. Tonika, Dominante, Tonika, Subdominante, Tonika, Dominante, Tonika. Und ich greife schon mal etwas vor. All diese Funktionen, das war ja zu sehen, bestehen aus
jeweils immer 3 Töne aus der 1, der 3 und der 5, bei G und auch bei D 1, 3, 5 und von C ausgehend auch 1, 3, 5. Und da gibt es noch weitere Möglichkeiten, welche Töne ich nehmen kann für meinen Akkord. Beispielsweise gibt es anstatt des Quintakkords, hier mal am Beispiel von D, mit der Quinte die Möglichkeit, dass ich nicht die Quinte nehme, sondern die Septime. Das ist dann der D-Septakkord oder in meinem Falle von der G-Dur-Tonleiter, ist ja D-Dur die Dominante und dann ist das mein Dominant-Septakkord. Und den integriere ich jetzt einmal in meine Akkordfolge. Tonika, Dominante, Tonika, Subdominante, Tonika, Dominante und wieder die Tonika. Es fühlt sich so an, dass es nach Hause kommt. Durch diesen Dominant-Septakkord gibt es einen schönen Effekt, eine schöne Wirkung. Man kann so als kleine Faustregel sagen, dass der vorletzte Akkord nicht immer nur eine Dominante ist, sondern sogar ein Dominant-Septakkord. Und wo ich nun schon einmal sehr viel anhand der einzelnen Töne auf dem Diskant gezeigt habe, gehe ich zu unserem ergonomisch sehr freundlichen Bass über. Das ist ja alles schon ganz schön schwierig im Diskant, die unterschiedlichen Funktionen immer zu finden, also die 1, die 5 und die 4 und ja, dann auch immer muss ich die richtigen 3 Tasten drücken. Das haben wir im Bass viel einfacher. In Quinten angeordnet ist mein Bass. Da habe ich hier ganz nah am Balg meine Grundtonreihe. Das ist bei diesem Akkordeon so. Es gibt noch andere Akkordeontypen, aber hier ist meine erste Reihe am Balg die Grundtonreihe. In der Grundtonreihe markiert ist ein Knopf, das ist das C, sodass ich damit gut klarkommen kann. Denn ich sehe die Bassknöpfe vielleicht, wenn ich mich irgendwie so verrenke oder in den Spiegel gucke, aber sonst nicht. Das heißt, ich muss sie erfüllen können, die Grundtonreihe mit meinem Ringfinger, und das kann ich. Ich habe wunderbar Orientierung, vor allem durch meinen markierten C-Knopf. Und über dem C-Knopf, was haben wir da? Eine Quinte. Kann man hier nochmal gucken, 5 Töne, Quinte über C ist das G. Und noch eine Quinte drüber, eine Quinte über G. Kann man hier nochmal gucken, ist das D. Und so haben wir schon 3 der wichtigsten Funktionen von G-Dur ganz nah beieinander. Nicht 4 oder 5 Tasten voneinander entfernt, sondern der Knopf darüber bzw. darunter. Und ich gehe von D im Bass nochmal eine Quinte höher. Da haben wir A. Das erkläre ich jetzt nochmal im Diskanten. D, 5 haben wir A. Und mit unserem Tonvorrat aus G-Dur haben wir den Dreiklang A-Moll. Warum A-Moll? Wir hören schon, er klingt ganz anders charakteristisch. Das liegt daran, dass wir unten eine kleine Terz haben. Da sind nur 2 Töne dazwischen und nicht 3, sonst wäre es A-Dur. Aber da bräuchten wir ja ein Cis und das haben wir nicht in unserer G-Dur-Tonleiter. Dieser Akkord A-Moll ist auch eine Funktion. Diese heißt Subdominant Parallele, denn sie ist parallel zu unserer Subdominante C. Einfach nur eine kleine Terz runter. Haben wir die Subdominant-Parallele A-Moll. Nach diesem Prinzip finden wir auch die Tonika-Parallele, parallel zur Tonika G.
eine kleine Terz nach unten, E-Moll und zu unserer Dominante haben wir eine kleine Terz nach unten, die Dominantparallele, H-Moll. Und H haben wir hier gar nicht mal im Bass, ist aber gar nicht so schlimm. Denn zum Glück brauchen wir für unser Lied nicht alle Funktionen, so auch nicht E-Moll, unsere Dominantparallele. Denn nicht immer sind in einem Arrangement, einer Begleitung, alle Funktionen dabei. Was wir jetzt gesehen haben ist, dass es zu jedem Ton 2 verschiedene Akkorde geben kann. Mindestens. Nämlich den Dur- und den Mollakkord. Das erkläre ich jetzt einmal hier im Bass. Da haben wir ja erstmal unsere Grundtonreihe, ganz nah am Balk. Und vom Balk abgewandt ist dann der Dur-Akkord. Hier von C, Grundton, Dur-Akkord. C, Grundton, Dur-Akkord. Und eine Reihe vom Balk abgewandt weiter. Grundton ist der Mollakkord. Und so haben wir ganz viele Akkorde und Grundtöne im Bass ganz nah funktional geordnet beieinander. Wie gesagt, für G-Dur haben wir auf diesem Akkordeon nicht alle 6 Funktionen. Wenn wir unser Lied oder irgendein anderes Lied in C-Dur spielen würden, dann hätten wir alle Funktionen. Ich zeige das jetzt mal bei C-Dur. Da hätten wir C-Dur, unsere Tonika, G die Dominante und F die Subdominante, D die Subdominantenparallele, A die Tonika-Parallele und E die Dominantparallele. Und das möchte ich nun einmal anhand eines Kinderliedes in C-Dur demonstrieren. Hänschen klein ging allein in die weite Welt hinein, Schnapp und Brot stehen im Boot, Hans ist wohlgemut. Aber Mama weinet sehr, hat ja nun kein Hänschen mehr, da besinnt sich das Kind, geht nach Haus geschwind. Also, wir könnten durchaus alle Funktionen haben, wären wir beispielsweise in C-Dur, aber das brauchen wir nicht, deswegen können wir für unser Lied durchaus in G-Dur bleiben. Ich sagte ja eingangs, dass jede Melodie von diesen Funktionen begleitet werden kann. Das kann man einfach hören, mehr oder weniger einfach. Ich konnte das bedingt trainieren und hoffe, da noch nicht bei meinem Zeniten persönlich angekommen zu sein. Und bei Über den Wolken, unserem Lied, zu dem ich jetzt kommen möchte, haben wir das große Glück, dass es eine Akkordfolge gibt, die sich immer wiederholt. Immer? Naja, immer ist immer falsch. Einmal wiederholt sie sich nicht, aber dazu kommen wir. Die Akkordfolge ist G-Dur, A-Moll, D-Dur, G-Dur. Und wieder G-Dur, A-Moll, D-Dur und G-Dur. Ich werde jetzt einmal die Akkordfolge spielen und die Melodie dazu singen. Wind-Nordoststadtbahn 03, bis hier durch die Motoren, wie ein Pfeil zieht sie vorbei und es dröhnt in meinen Ohren und der nasse Asphalt weht, wie ein Schleierstaub der Regen. Sie schwebt der Sonne entgegen. Über den Wolken muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alllängst alle Sorgen, sagt man, leben darunter verborgen. Und dann würde, was uns groß und wichtig erscheint, plötzlich nichtig und klein. Und sicherlich ist es dem einen und der anderen aufgefallen, dass ich zum Schluss aus der Akkordfolge ausgestiegen bin, habe ganz klassisch nach meiner Tonika die Subdominante gespielt, dann wieder die Tonika,
dann den Dominant-Sept-Akkord, um dann final nach Hause zu kommen auf meine Tonika. Nun lagen beide Finger nur immer auf den Knöpfen im Bass, auf dem Grundton und dem jeweiligen Akkord, den ich brauchte. Es gibt jedoch noch weitere sogenannte Bassfiguren. Ich kann auf verschiedene Weise den Viervierteltakt, mit dem wir es hier zu tun haben, ausfüllen, indem ich auf den Zählzeiten 1, 2, 3, 4 jeweils abwechselnd den Grundton und den Akkord spiele. Wind Nordoststadt Bahn 03. Bis hier höre ich die Motoren. Und das geht auch noch in doppelter Geschwindigkeit, sodass ich nicht nur auf den Zählzeiten spiele, sondern die Akkorde jeweils auf den halben Zählzeiten. Wie ein Pfeil zieht sie vorbei und es dröhnt in meinen Ohren. Oder ich spiele in dieser Geschwindigkeit den sogenannten Wechselbass. Das heißt, ich spiele den Grundton auf der halben Zählzeit im Akkord, dann die Quinte drüber und den Akkord. Und der nasse Asphalt weht, wie ein Schleier staubt der Regen. Und ich kann auch noch im Diskant die Akkorde dazu spielen. Ich spiele jetzt nicht die Akkorde in der Grundstellung, sondern in einer Umkehrung, so dass nicht der Grundton der tiefste ist, sondern die Quinte. G-Dur, A-Moll, D-Dur und wieder G-Dur. Bis sie abhebt und sie schwebt, der Sonne entgegen. Über den Wolken muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Und weil es ja vielleicht ein bisschen unspektakulär ist, wenn die Akkorde immer nur so liegen, kann ich auch im Diskant Arpeggios spielen. Das bedeutet, die Töne des Akkordes werden nicht gleichzeitig, sondern kurz nacheinander folgend gespielt. Da gibt es natürlich mehrere Möglichkeiten und Schemata. Ich habe mich für dieses Schema entschieden. A1, 2, 3, 4, A1, 2, 3, 4, A1, 2, 3, 4, A1, 2, 3, 4. Längst alle Sorgen, sagt man, liegen darunter verborgen und dann würde, was uns groß und wichtig erscheint, plötzlich nichtig und gleich. Und das, nämlich dass Akkorde gespielt werden auf bestimmte Weise und dazu gesungen wird, das passiert ja auch auf der Gitarre. Beim Akkordeon jedoch haben wir die wunderbare Möglichkeit, dass wir die Melodie auf der rechten Seite des Kanten wunderbar spielen können. Bei unserem Lied müssen wir jedoch darauf achten, dass die meisten Verse im Lied jeweils auf der 2 beginnen. Also A1 Wind Nordoststadt Bahn 03, A4, A1 bis hier hör ich die Motoren, 3, 4, 1, wie ein Pfeil zieht sie vorbei, 3, 4, 1 und es dröhnt in meinen Ohren. 1 und der nasse Asphalt bebt, 1 wie ein Schleier staubt der Regen, 1 bis sie abhebt und sie schwebt, 1 der Sonne entgegen. Bis hierhin. Die gesamte Melodie kann sich, wer Lust hat, auch gerne vom Anfang des Videos abschauen. Im Internet gibt es viele verschiedene Versionen. Ich habe mich für die Version entschieden, die ich noch am besten aus meinem Musikunterricht im Ohr hatte. So verabschiede ich mich mit dem Motto, das immer wieder für mich gilt: Akkordeon, das muss ich eigentlich kaum lernen. Für mich fühlt es sich so an, dass ich Akkordeon
vor allen Dingen üben muss. In diesem Sinne, viel Spaß und frohes Schaffen.